Abschiedsbrief eines schändlich Verlassenen Mein lieber Manuel, Nun, wo die Sonne meine kleine Dachgeschosswohnung erhält und der Schnee vor meinen Fenstern zu einer weiß-glitzernden Perlenkette wird, finde ich endlich die Kraft, dir diesen Brief zu schreiben. So unverfroren viel Zeit ist durch uns hindurchgesickert, seit wir zuletzt beisammensaßen, uns umarmten, uns küßten. So viele Monate, Jahre sind vergangen, ungenutzt und ungelebt. Erinnerst du dich noch? Wir saßen und redeten, und um uns herum zog die Zeit ihre Kreise, gänzlich unbemerkt von dir und mir. Nie haben wir die Zeit gespürt, Manuel, nie. So viel ist geschehen seitdem, mein Lieber, und doch so wenig, denn du bist fortgerannt, während ich immer nur hier geblieben bin. Jaja, das alte Menschenspiel, einer muss gehen, einer bleibt zurück. Du warst der, der gegangen ist, Manuel, doch als du gingst, hast du mich nicht einfach verlassen? Du gingst und nahmst unsere Sommer mit dir, und mit diesen Sommern die Ausgelassenheit und das Lachen jener Tage, unserer Tage. Mir, der ich immer hier geblieben bin, hast du lediglich die Winter gelassen. Ja, vielleicht hätte ich dir viel früher davon erzählen sollen, vielleicht wäre es nur freundschaftlich gewesen, dir von der Lehre zu berichten, die du hinterlassen hast, damals, als du gingst, und dann einfach nicht mehr zurückkamst. Doch, verdammt, du wirktest so glücklich auf jener Fotografie, die du mir zugesendet hast, kaum dass du angekommen warst in Jean-Lepin. Erinnerst du dich wenigstens noch an diese Fotografie, Manuel, mein Lieber? Braun gebrannt stehst du dort, der Wind legt sich über dein Haar, dieses wundervolle Haar, das ich immer so geliebt habe, und das du scheinbar hattest wachsen lassen, just von jenem Moment an, an dem du dich entschieden hattest, mich hinter dir zu lassen. Und direkt hinter deinem weichen Gesicht erstreckt sich das weite, blaue Meer. Schau dir nur das Wasser an, hast du damals auf die Rückseite der Fotografie geschrieben. Nur diese eine Zeile, Manuel, nur diese eine verdammte Zeile. Doch, doch, ich hab's versucht, wirklich versucht, habe versucht, mir das Wasser anzuschauen auf deiner Fotografie, wie, aber es ist mir nie gelungen, bin ich doch immer nur hänggeblieben in den Zügen deines schönen Gesichts. Und dann, eines Tages, bist du mir vor den Augen verschwommen, Manuel, als wärst du direkt vor meinen Augen ins Wasser gehüpft, so verschwommen bist du mir. Weggeschwommen bist du mir und einfach nicht mehr aufgetaucht. Einer ist immer der Matrose, Manuel, sticht in See, während ein anderer allein an Land zurückbleibt und wartet und wartet. Hättest du mich damals gefragt, ich wäre mit dir gegangen. Ein Aufschlag deiner großen braunen Augen hätte ausgereicht und ich hätte hier alle stehen und liegen lassen. Alle meine Winter hätte ich abgestreift, nur um dich und deine Sommer begleiten zu dürfen. Doch du hast mich nie gefragt, sondern immer nur gelacht. Dass einer wie ich nicht geschaffen ist für ein südfranzösisches Leben, hast du gesagt, und dass an keinem Strand der Welt Platz wäre für all diese in mir wohnende Schwere. Und vielleicht hast du sogar recht gehabt, Manuel. Männer sollten keine kurzen Hosen tragen, habe ich immer zu dir gesagt. Du hast jedes Mal nur gelacht. Und dann, inmitten deines herrlichen Lachens, bist du gegangen. Einfach so. Du öffnetest die Tür, gingst hinaus und kamst nie wieder. Und hier bei mir brach dieser tiefste aller tiefen Winter aus, stülpte sich über mich und machte mich starr und sprachlos. Nein, ich mag dir nicht davon erzählen, wie und wo ich die vergangenen Jahre verbracht habe. Doch ich möchte dir davon erzählen, dass ich in diesem März meine Fenster aufgerissen habe. Oh Gott, du hättest mich sehen sollen. Ich, wirklich ich, habe sie aufgerissen, weit, ganz weit. Habe dort gestanden, geatmet, gelächelt, geblinzelt und habe hinuntergeschaut auf die Straße, die Menschen beobachtet. Habe nicht angewidert weggesehen wie früher, sondern habe geschaut, Manuel, richtig hingesehen, alles begierig in mich aufgesogen. Den Drang der Bewegung habe ich erspürt und auf meinen Lippen das Licht geschmeckt. Salz auf unsere Haut, Manuel, Salz auf unsere Haut. Du hättest mich sehen sollen. Du hättest mich sehen sollen. Uns bleibt keine Zeit mehr für Lügen, Manuel. Meine tiefen Winter, sie sind noch immer bei mir. Natürlich sind sie das. Auch das Üble, das Schlimme und das Schwere, dass ich so lange und so hingebungsvoll hier bei mir gebunkert habe, bis du eines Tages gar keine andere Wahl mehr hattest, als ans Meer zu fliehen. Denn auch das ist noch immer hier. Es steht direkt neben mir, während ich dir diese Zeilen schreibe. Trotzdem hat all das begonnen, mich zu langweilen. Möchtest du mir das glauben, Manuel? Jene düsteren Momente, die dich so oft erschreckt haben, während ich immer nur kopfüber hineingesprungen und begeistert hindurchgetaucht bin, so wie du in das weite blaue Meer hinter dir gesprungen bist, sie bedeuten mir nichts mehr, öden mich nur noch an. Ich werde alt, Manuel. Endlich werde ich alt. Ich weiß nicht, ob mein Brief dich jemals erreichen wird, ob du noch unter jener Adresse zu finden bist, und so du noch immer dort bist, ob du diesen Brief überhaupt lesen, mir antworten wirst. Doch wenn du ihn liest, so bitte ich dich, geh jetzt sofort hinunter zum Strand für mich und fülle ein wenig Sand in eine kleine Flasche. Nimm dir Zeit dafür, Manuel. Manuel, ich bitte dich, lass die Körner einzeln durch den glasigen Hals hinabrieseln. Langsam, ganz langsam. Unsere Zeit vergeht, Manuel. Sie kreist noch immer um uns herum in wilden Bahnen, aber ich spüre bereits, wie sie ihr Interesse an uns verliert. Lange wird es dich nicht mehr geben. Du weißt es. Und auch ich weiß es, habe es erfahren. Auf verschlungenen Wegen ist die Nachricht über deine schwere Erkrankung zu mir gedrungen. Mein Winter wird bald enden. Ich kann sie schon sehen, die Wärme. Sie kommt direkt auf mich zu. Und betrachte ich nun deine alte Fotografie, so taucht auch dein verschwommenes Gesicht wieder auf. Immer klarer und deutlicher wird es mir. Doch dein Winter, der beginnt gerade erst. Ich weiß, dass du die vielen Schläuche und Kanülen nicht ertragen wirst. Und auch die vielen Tabletten. Du gottverdammter Sommeridiot in deinen blöden kurzen Hosen. Du wirst sie einfach nicht nehmen. Denn dafür ist dir das Meer zu blau dort unten. Der Wind zu frisch, der Himmel zu weit und dein Körper noch immer zu schön. Und vermutlich hast du wieder einmal recht. Du bist nicht wie ich. Bist nicht geboren worden, Leid zu bündeln, Qual zu ertragen. Bald schon wirst du die vielen seltsamen Schläuche von dir reißen, wie durch ein Gestrüpp wirst du dich durch sie hindurchkämpfen und sie dann ins Meer werfen. Du wirst gehen, Manuel, und ich werde zurückbleiben. Wie immer. Für immer. Geh hinunter zum Strand für mich und fülle mir eine Flasche mit Sand. Aber langsam, Manuel, ganz langsam, geliebter.